Was, ein Freier ist so grob zu meinem Mädchen? Das ist net gut. Da muss der Karl einspringen. In Bayern sagt man ja statt Karl, sagt man Korl. What you want, fool? Deswegen mach ich das da im Let's Play genauso. So, wo ist der Mistkerl? Da vorne. So, das nehmen wir selber in die Hand. Geh weg, Alter. You got too many pistols? Steig ein, weil die Polizei sonst kommt. So, Mulholland. Ja, wir machen das jetzt einfach mal eine Zeit lang, weil wir Geld brauchen. Damit wir uns bessere Waffen und Klamotten und so Zeug kaufen können. Da ist der Herr. Schon wieder einer, der uns bescheißt. Gleich wieder zurück. No. So, Ende. Und jetzt geht's weiter nach Little Mexico. Ammu-Nation, da müssen wir auch noch rein. Um uns ausrüsten zu können. Weil, wie schon erwähnt, spielen wir ohne Cheats. You hit me, asshole! Oh, shit! What you been drinking? So, wer ist denn da? Da ist einer. Oh, ich seh gar nix. So, jetzt holen wir noch den einen ab. Und dann machen wir mal was anderes. You wrecked my shit! Ja, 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 weg. Oh, shit! Hey, you're not getting anywhere, pal. Das war nicht meine Schuld. Die ist selber mir vor die Radl gesprungen. Ach so, oh gut, sie ist jetzt im Krankenhaus, die feine Lady. Macht aber gar nix. Wir haben eh was anderes vor. Und zwar wollen wir wieder zurück zum Sweet. Und die nächste Mission angehen. Look where you going! Fool! Da jetzt. Ja, jetzt sind wir wenigstens von der Autobahn runter. So, wie kommen wir jetzt am besten um in die Grove Street? Jetzt da irgendwie rundum. Können wir da vielleicht rundum? Genau. Ja, die können wir gleich mal da abstellen, die Kisten. Dann wär schon mal die Garage voll. Und wir gehen zum Speichern. Und machen einfach mal eine kleine Pause.